Cause he ain't coming home. Mit geschlossenen Augen könnten Sie sich jetzt glatt täuschen. Die Stimme, die Sie hören, ist nicht die der Jazzsängerin Nina Simone, doch Klangfarbe und Rauheit kommen ihr unglaublich nahe. I'm all alone with you. Die aus Malawi stammende Sängerin Malia hat der vor 9 Jahren gestorbenen Jazzlegende mit ihrem jüngsten Album ein Denkmal gesetzt. Sie hat eine enorme Bedeutung. Für mich ist sie immer noch da. Und ich denke, jeder, der sie mal gehört hat, kann sie nicht vergessen. Sie bleibt ein Teil des Lebens, zumindest von meinem. Und sie wird für mich immer wichtiger, je älter ich werde, je reifer ich werde, je mehr ich von der Welt verstehe. Ich begreife sie jetzt noch besser. Sie wird immer bedeutender und besser. Malia ist als Jazzsängerin äußerst erfolgreich, füllt europaweit, besonders aber in Frankreich, die Konzertsäle. Wer mit ihr arbeitet, begreift schnell, dass das Nehmen und Geben zwischen Malia und Nina Simone ausgeglichen ist. Das Album ist eine wirkliche Huldigung, ein Geschenk. Sie hat diese Songs nicht aufgenommen, um für einen Nina Simone Hype zu sorgen. Stattdessen gibt sie ihr alles, was sie hat. Nina Simone, so erzählt Malia, war eine großartige Musikerin, eine anerkannte Menschenrechtsaktivistin, ein Vorbild für schwarze Frauen. Doch was Malia am meisten beeindruckt, ist ihre emotionale Tiefe und Sensibilität. Ihre Stimme kam aus der Tiefe und war dabei so ursprünglich. Ihre Hautfarbe spielte keine Rolle. Und es ging auch nicht nur um Jazz. Sie stand über all diesen Dingen. Ich weiß nicht, sie war einfach ein wunderbarer Mensch und sie war in der Lage, mich und viele andere auf eine Art zu berühren, die man sonst nicht erlebt. Nina Simone starb 2003, aber ihre Musik ist nach wie vor lebendig, auch dank Malia.